Il participait au Dakar en tant que copilote. Et puis la lourde défaite de la SIG hier en Ligue des champions de basket, 81-65 à Madrid. La météo, Nadine, pour aujourd'hui, bon, c'est mitigé, c'est ça? Ouais, les soldes, vous allez les faire avec un petit peu de soleil en matinée, vite absorbé par les nuages, ça c'est fait. Après, des petites gouttes éparses, mais pas grave, vous serez dans les magasins avec les copines, sac contre sac. Et des petites ondes éparses vont se poursuivre. Et puis cette fameuse limite pluie-neige que seuls les marcheurs et les inconditionnels de la nature verront, c'est 1200 mètres, ça va descendre à 1000 en fin de nuit, 10 degrés pour les maximales en pleine. C'est une bonne température pour aller faire griller sa carte bleue et faire marcher le commerce alsacien. Jeudi, matinée encore humide, bien sûr, et puis petite bise pour ce vendredi. Le week-end, vous voulez savoir ce que vous allez faire ce week-end? Eh bien, des conditions anticycloniques qui rappliquent avec essentiellement montagne des gelées nocturnes, l'arrivée du soleil l'après-midi. Le temps va changer à partir de lundi. Lundi, journée bien ensoleillée, plutôt agréable avant le début d'une dégradation. Oh, c'est marrant, toujours une nouvelle, une bonne et une mauvaise. C'est pas grave, ça ne nous empêchera pas d'être heureux sur Terre. La météo avec Zimmermann, fabricant alsacien de literie depuis 1934 à Burch, près d'Aubernais. À découvrir sur literie-zimmermann.fr. Ah, vous êtes peut-être déjà sur les routes en train de vous imaginer dans quel magasin vous allez vous diriger pour faire de bonnes affaires. Nous, on a de bonnes affaires au niveau des sorties Goethe-Morieux, mon Jonathan. Goethe-Morieux Nadine, Goethe-Morieux Nola, marqué nous Absheim. Exactement, commune de la semaine. Mais sur pourquoi France donc Bleu. Ah bah déjà, c'est notre commune de la semaine avec Guivard que l'on découvre cette semaine sur francebleu.fr. Le beau village. Et en plus, hier, alors j'ai parlé d'un loto bingo, mais c'était surtout pour les adultes, parce qu'il faut quand même, il y a de l'argent en jeu, plein de belles choses. Alors je me suis dit, c'est injuste que les enfants n'ont pas le droit de faire leur loto bingo. C'est pour ça qu'on vous propose un loto spécial für Kinder pour enfants en thème Samstag 13. Januar, ce samedi 13 janvier in Ops, à partir de 14h30 à la salle Lucien Keng. Un loto spécial enfant avec plein de beaux cadeaux, plein de jouets, des Lego, des jeux de société, des tablettes tactiles aussi, parce que les enfants, ils aiment bien la tablette pour l'application France Bleu. C'est 5 € le carton, 9 € for Mitmore, 8 € les deux, en prévente aussi. Tous les renseignements sont vers Absheim, à la salle Lucien Keng. Donc c'est ce samedi am Samstag pour faire plaisir. Pourquoi pas, si d'habitude vous allez au loto bingo et vous dites à vos enfants, je peux pas t'emmener, c'est pas pour toi. Ben là, vous avez plus d'excuses. Spécial enfant, allez-y, c'est donc à Absheim. C'est le jour des enfants aujourd'hui. Et en plus, voilà, j'avais même plus pensé. Vous savez, rien ne vous échappe, ne vous en rendez même plus compte. Schön Tag, die Karschmut. Et Volz. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. 7 Minuten nach der 9, hier sind auf francebleuelsass.fr mit ihrer Applikation France Bleu. Und wie jede Morgen nach der 9 bringen wir euch gute Rotschläufe für alles, was man im Leben kann brüchen. Es kann mit der Gesundheit sein, es kann mit der Sicherung sein und auch mit Sachen, wie man nicht gleich dran denken, aber wie man jeden Tag brüchen, wenn man zum Beispiel etwas kaufen will. Enfin, etwas, keine Erbsen oder 3 Kilo Bananen. Es ist jetzt etwas wie man das ganze Leben vielleicht hat. Also muss man doch gut Achtung geben. Zum Beispiel eine Wohnung, haben wir gedacht, wir laden unser Spezialist in, der Wolfgang Beyer, wie mit uns ist. Guten Morgen. Guten Morgen, Jonathan. Guten Morgen. Gut angefangen? Ja, in alle gut Rutsch noch. Ja. Fangen es gut an und machen es gutes Jahr. Beyer Immobilier, wie sind ihr genau? Mehr an unsere Büro in Ingwiller. Das ist im Nordelsass. Und ihr seid aber ein bisschen überall im Elsass, gell? Ja. Bei Straßburg kann man schon finden, oder? Wir sind in Straßburg, wir sind im Oberland, wir sind im Unterland. Und sogar weiterst wie Elsass, im ganzen Frankreich. Im ganzen Frankreich, schaffen wir, ja. Und auch im Island. Und wie lange machen ihr es schon? Unser Geschäft ist gegründet worden 1953 von meinem Papa. Familienbetrieb. Und der Sohn macht dort sogar weiter. Ja, ich habe 3 Kinder im Gesamten, wie mit mir arbeiten. Aber voilà, 3 Generationen. Das ist schon richtig. Und da werden wir uns ein bisschen schon einmal Beyer Immobilier vorstellen, was noch machen werden sind. Das alles in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Und uns auch sagen vielleicht, wie wir einkaufen können momentan im Elsass, wie wir eine Wohnung kaufen können. Ich habe ein paar Lotissements wie wir kaufen können vielleicht. Und wie wir aufpassen müssen, wenn man eine frische Wohnung kaufen will, von diesen neuen Lotissements, muss man vielleicht auf manche Sachen Achtung geben. Da werden wir uns gute Rutschläufe geben. Und was unsere Zuhörer auch gerne haben, das ist was auf der anderen Seite vom Rhein passiert. So sind wir auch spezialisiert da drinnen. Wir werden sehen, warum es so gut ist, in Deutschland eine Wohnung kaufen. Aber das alles wird uns der Wolfgang Beyer sagen heute Morgen auf France Bleu Elsass. In ihrer Freude 0388 25 12 12. France Bleu Elsass. France Bleu.
Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben, wie ein Komet in meinem Leben. Wir sind unzertrennlich, verrückt und lebendig. Ein Zauber, der nie mehr vergeht. Denn du bist wie ein Seelenbeben. Ich hab den Traum nie aufgegeben. Wir lassen uns treiben und so soll es bleiben, solange die Erde sich dreht. Denn du bist wie ein Seelenbeben. Seelenbeben, das ist das nächste Album von der Andrea Berger, wie du von nicht so lange rauskomme ich, und das ist der Titel davon, das heißt also Seelenbeben auf France Bleu Elsass, ungefähr 10 Uhr rein. Und wir sind in unserer Stunde mit unseren Experten, die wir nach Freude können stellen. Heute Morgen reden wir vom Immobilier, von Patrimoine, von Erbgut im Elsass, und da haben wir den Wolfgang Beyer, wie mit uns ist. Und Wolfgang, schon einmal, Beyer Immobilier existiert seit der 3 Generation jetzt, gell? Ja, ganz genau. Und da, was machen wir alles? Also schon einmal eine Wohnungen verkaufen? Ja, wir verkaufen Wohnungen, aber im Generellen wollen die Leute ja kaufen für nicht wohnen oder wollen sie kaufen für zu investieren. Und wenn sie investieren wollen, dann Rendement haben, müssen wir ihre Situation analysieren, fiskal, Kinder, Also alles, was haben. Also wir das Beste, in der idealen Aufbau für sie, also finanziell am besten durchkommen. Also nicht etwas kaufen und dann sagen, oh, ja, das ist nichts für mich gewesen. Nein. Nicht gerade etwas kaufen, also etwas Richtiges kaufen. Also ihr macht hauptsächlich alles, was neu ist, neue Wohnungen in grossen Gebieten, zum Beispiel Straßburg. Es kann für Leute sein, die drinnen wohnen wollen, aber auch wie investieren wollen. Ein Büro, kann es auch ein Büro sein? Es kann auch ein Büro sein, ja. Aber es kann auch, im Moment zum Beispiel sind wir in Grafenstaden dran, alte Bäume ganz zu ernähren und Studentenwohnungen daraus zu machen. Studenten- und ältere Mietwohnungen. Es kommen 13 Wohnungen hin. Aber es wird eine wunderbare Sache preislich für die Lokatär und eine sehr große Rentabilität, für die wir investieren. Wie machen wir es jetzt? Wenn ich jetzt habe, ich habe jetzt Geld auf der Seite, ich würde jetzt eine neue Wohnung kaufen, mit was soll man anfangen? Für was wollte ich die Wohnung kaufen? Für den Wohnen zum Beispiel. Für den Wohnen? Ja. Wenn wir eine Wohnung kaufen, für den Wohnen, dann müssen wir schauen, den Emplacement, den Preis. Dann machen wir eine Etude dann vom Marché und in der Region Geographique, wie wir wollen wohnen. Und dann sagen wir 2, 3 beste Sachen, wie wir meinen und wie wir es proposieren können. Das schaffen wir mit allen Promoteuren, wie im Elsass oder im ganzen Frankreich, auch im Deutschland sind. Dann nehmen wir Rendezvous und tun wir die Wohnungen besuchen. Ganz genau, wir nehmen ich mit an und meine Tochter nimmt ich mit an oder ich, wie wir Zeit haben. Aber wenn die Tochter dabei ist, gehe ich mit. Ja, geil, das haben wir doch gedacht. Und wenn nicht, kann man auch sagen, ich will das und das und ich suche es noch. Ja, machen wir auch, ja. Ganz genau. Und mit frischen Wohnungen, da gibt es neue Sachen, neue Gesetze, wie rausgekommen sind. Gibt es da Neuigkeiten, für die wir eine Wohnung kaufen? Es ist nichts ganz Neues, aber die Leute wissen es halt und tun es nicht richtig beurteilen. Weil manche sagen ja, all die Wohnungen sind billiger, neue sind teurer. Ja, stimmt. Aber neue haben ganze Isolation von nichts. Ja. Wenn man alles kauft, muss man auch Geld einstecken. Muss viel Geld stecken. Und oft kommt es teurer, wie wenn man eine neue kauft. Und ich habe bedehrt, da vielleicht ein Jahr lang. Und da sind wir wenigstens sicher, dass es frisch ist, dass alles in Ordnung ist. Ja. Man kann zuerst verkaufen, aber auch wenn man wenn man ein paar Wohnungen hat, so Erbgut, da sind ja auch dafür. Ja, da sind wir auch da und können euch helfen. Zum Beispiel in der Hitze das. Jetzt hat die CSG wieder aufgeschlagen. Nun kommen die, ja, ich bezahle ja 50-60% Steuern von meinen Revenus-Foncier, die ich habe. Was ist ja nicht, das ist jetzt mit dem Macron, der macht, nein, dann sagen wir, nein, hast du Möglichkeiten, wir haben Lesungen, wir wissen, was du zu machen ist. Komm, wir machen die Etude. Aber voilà, da kann man gute Rotschläge haben und nach Hälfte ist, als wenn ihr Steuern bezahlen, da ganz gute Rotschläge, wir werden auch davon reden. Und viele Elsasser kaufen oft an der Seite vom Rhein. Warum? Da gibt es eine Weile etwas Interessantes und das wird er uns sagen. In ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Ihre Freude 0388 25 12 12. Der Wolfgang Beyer von Immobilier Beyer in Ingwiller ist mit uns auf France Bleu Elsass 0388 25 12 12. Weil seit Viertel noch nie schon. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
Je voudrais retourner à la mer, les vagues où naissent les rochers, la terre sur laquelle tu marchais. Je voudrais retourner à la mer. La vie là doit être occupée, j'entends résonner d'autres vies, des amoureux déshabillés pour un dernier bain de minuit. Le jour se lève entre les cieux et les milliards d'insectes antiques sur les falaises immobiles observent de loin l'Afrique. Je voudrais retourner à la mer, l'amour à peine l'a-t-on connu, qu'il faut s'en aller vaincu sans rien comprendre à son mystère. Je voudrais retourner à la mer, les oiseaux qui tournent dans le vent, sans effort, sans mouvement, sur la courbure de la terre. Le jour se lève entre les îles et les milliards d'insectes antiques sur les falaises immobiles observent de loin l'Afrique. Comme je voudrais revoir la mer, le monde ancien, Pompéi, le temps perdu dans ce pays, marcher dans le jardin désert. Je voudrais retourner à la mer, là où l'amour s'en est allé. J'entends les hélicoptères survolant la Méditerranée. Retourner à la mer met dem Raphael ou France Bleu Elsass avez wir referiert. Gehen a solidste a bisschen blieben ou francebleuelsass.fr 20 noch nie. Man reden von Wohnungen, von Erbgut, alles was nach Brüche kin. Das Jahr werden vorhin vielleicht eine Wohnung zu kaufen. Aber da sind wir mit dem Wolfgang Beyer, wie mit uns ist von Beyer Immobilier. Und Wolfgang, wir haben es gerade gesagt, vorher mit den Stieren, man kann manchmal sagen, wegmachen wie ob 10, gell? Und da haben wir kinierende Leute helfen. Zum Beispiel denken sie, ja, ich habe jetzt das gekauft, das kostet mir zu dir, das und das, weil ein Präsident oder weil ein neues Gesetz wie rausgekommen ist. Ja. Und ich denke, nein, das kannst du abziehen, wie geht das? Genau. Ganz genau, das ist unsere Spezialität. Und en fonction du besoin, wie die Klient hat, tun wir rote, gut, du kennst jetzt zum Beispiel ein Malerrohr kaufen oder du sollst ein Defizit foncier kaufen, wie du ganze Trauer imputieren kannst, auf Jahre. Kannst du den Defizit foncier, wenn die Wohnung gut geleihen ist, kannst du transformieren en Meublé, dann bezahlst du keine Stiere mehr, hinten nur auf Loyer und so weiter und so fort. Donc ja, es gibt so viele Möglichkeiten, aber jede muss analysiert werden und angepasst an die Situation von jedem Klient. Pinel zum Beispiel geht oft gut. Man kann so ungefähr 2% vom Investissement nehmen. Oder fast 12 Jahre lang, wie man ab kann sagen. Das ist die Loi Pinel, wie sie immer gut verstehen. Ja. Also wie viel kann man abziehen? Ja, 2% im Jahr. Bis 12 also? Ja, zum Beispiel einer wie Wohnung kaufen, 200 Mil, kann ungefähr 4 Mil im Jahr Stiere sparen. Aber das ist schön. Und wenn man jetzt ein Montage macht, ein Kredit mit jungen Leuten auf 20 Jahre, wenn man die Loyer nimmt,
Und Ökonomie d'impôt hat als die jungen Leute nicht viel drauf zu lassen. Ja, 100 Euro, 150 Euro im Monat ist gut. Und hat bien Immobilie gekauft, etwas Solides, etwas wie. Es kann der Wert kann schwanken, aber es geht nicht hin. Wir haben es gesehen im letzten Krieg, alle wie Fonds finanziell haben gehabt, im Elsass oder in Europa, die haben nichts mehr gehabt, aber alle wie Hiesangeld oder Bâtiment. Das bleibt. Das ist sicher Geld. Das ist da geblieben. Der Wert ist wieder anders. Aber, und mit dem Geld, wie man keine Sporen, wenn man den Stier abziehen, mit dem kann man nur Sold machen, zum Beispiel ab heute im Elsass. Und ich verkaufe so neue Wohnungen wie im Elsass schon einmal, aber nicht nur, gell? Im ganzen Frankreich kann man es finden. Ja, wir verkaufen hauptsächlich im Elsass, im Straßburger Eck. Oder zum Beispiel im Moment haben wir eine sehr schöne Operation in Rosen, Altersheim, Seniorenheim, aber intergenerationell, wie Géré Wort von der Abrapa. Und es ist sehr guter Preis, sehr gute Investition. Und sie haben noch nicht angefangen, ich glaube, sie haben auf die 50 Wohnungen, wie sie machen, haben sie schon 30 oder 40 Demanden von Locataires. Donc, was will da mehr? Und ein Prix korrekt am Mètre carré. Das muss auch sein, als die Leute kaufen. Und man kann auch Wohnungen bei euch auf der anderen Seite vom Rhein kaufen. Warum ist es der Wert, als man in Deutschland kauft? Was kann das bringen? Was findet man dort mehr? Der Marché Immobilier in Deutschland ist im ganzen Deutschland ist en moyenne zwischen 20 und 30% billiger wie in Frankreich. Im ganzen Frankreich, wenn man die Statistiken nachschaut. Aber im Moment geht es Deutschland auch in Tee. Mit den Preisen sind viel billiger geworden. Jetzt gehen sie in Tee. Mehr genau als noch in Tee. Und jetzt in Kehl sehen wir effektiv mit 20-30% une qualité de construction énorme. Formidable. Et was ist, la loi franco-allemande fiscale permet de ne pas payer de CSG und Steuern, die in Deutschland bezahlt haben. Und ganz minimal in Frankreich. Und kann man dort Sachen abziehen? Ja, du kannst abziehen. Aber an der französischen Steuern kannst du nicht abziehen. Aber in Deutschland investierst und bezahlst praktisch keine Steuern auf die Loyer. Ah ja. Also ist es auch der Wert, dass man auch dort kaufen. Das kann man echt freuen, wie gesagt, eine gute Qualität, ihr habt es gesehen. Viel gute Rotschläuche, wie man auch kann finden bei BR Immobilier. Wie gesagt, ihr seid in Ingwiller, ihr seid in Straßburg, ein bisschen überall. Haben wir ein Büro nur mehr in Ingwiller? Oder? Nein, wir haben ein Büro in Straßburg, in Melüse, in Schlettstadt, Marneval und Friesitz. Die ganze Adresse findet man sowieso auf dem Site Internet www.br-immobilier.fr. Wolfgang Beyer, merci vielmals, dass Sie zu uns gekommen sind, für die gute Rotschläuche. Ja, großes Plaisir für mich. Und wir sagen, ich bis ein anderes Mal wieder auf France Bleu Elsass. Die ganze Sendung kann man noch einmal hören und die gute Rotschläuche werden wir natürlich auf der Facebook-Seite morgen von France Bleu Elsass, francebleuelsass.fr, da wie ihr und mir dem sind. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und auf France Bleu Elsass redet uns von Internet. Wird mit uns sein in 5 Minuten. Es ist der Pierre. Der Zeit höre ich mir Chou Wasabi. France Bleu Elsass. France Bleu. Baby, I love you less and less.